Hey Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Runde Unreal Engine. Heute geht es darum, wie wir diese wunderbare Türe vielleicht nicht einfach nur ignorieren, wenn wir durchlaufen. Also ich kann es euch gerade mal kurz zeigen, wenn wir hier durchlaufen. Wir kommen zwar durch, aber es ist natürlich für einen Spieler eher ein komisches Gefühl, wenn man so als Geist einmal durch die Türe durchschweben muss. Es wäre irgendwie angenehmer für uns, wenn wir diese Türe einfach aufmachen könnten, beziehungsweise wenn sie automatisch aufgeht, wenn wir kurz davor stehen. Das wollen wir heute machen. Dazu gehen wir hier oben erstmal wieder in den Modes Panel hier. Und ziehen uns diesen Box-Trigger um diese Türe drumherum, so ungefähr, dass ihr in etwa in der Mitte seid. So, was wir jetzt machen, ist, wir skalieren diesen Box-Trigger. Wenn man nachher in diesen Box-Trigger reinlaufen kann, also der ist unsichtbar, aber wenn wir da reinlaufen, dann wollen wir, dass die Türe aufgeht. Und man sieht den zwar nicht, aber innerhalb dieses Triggers wird dann diese Türe aufgehen. Und deswegen habe ich auch den Spielerstart hier ein bisschen nach da verschoben, damit man das auch, nicht direkt auslöst, wenn man quasi spawnt. Okay, so, jetzt haben wir diese Box ungefähr auf eine Größe gebracht, die für uns passt. Jetzt wollen wir hier erstmal diese Türe anwählen. Ich habe hier schon was gemacht. Sorry, ich mache das gerade wieder rückgängig. So wird es bei euch standardmäßig aussehen. Das Ding ist, wenn die Türe sich bewegt oder wenn sie sich erstmal nicht bewegt, dann könnt ihr das durchaus machen. Also für eine Wand oder für einen Boden oder sowas ist es super, denn dann kann man das Licht schon vorberechnen. Also die ganzen Schatten und alles wird schon im Vorfeld alles fertig berechnet, dass ihr Leistung spart und weniger Grafikleistung braucht. Wenn sich diese Türe aber jetzt bewegen muss, dann muss das Ding movable sein, deswegen hier MOV, also nicht statisch, sondern movable, und deswegen ist es totally dynamic und es wird einen dynamischen Schatten werfen. Das ist zwar geil, aber es braucht leider auch mehr Leistung, das heißt, macht das wirklich nur für die Objekte, die ihr auch tatsächlich beweglich haben müsst. Wenn irgendeine Türe dauerhaft zu ist, wie zum Beispiel die hier, weil wir da nicht hinlaufen wollen von unserem Level-Design her, dann solltet ihr diese Türe auch auf Static halten und irgendwie, sowas eben machen. Okay. So, heute geht es um Blueprints. Blueprints sind die Methode, wie ihr ganz leicht irgendwelche Funktionalitäten oder sowas machen könnt. Wir werden später noch mit C++ arbeiten, keine Sorge, aber wir machen jetzt am Anfang mal die Blueprints, damit wir so ein bisschen reinkommen. Und dazu gehen wir hier erstmal auf diese Blueprints drauf. Achtung, ich wähle hier vorher noch die Triggerbox aus. Die werden wir noch brauchen, damit wir hier irgendwas machen. So, Blueprints und dann Open Level Blueprint. Das bedeutet, wir wollen dieses Level oder diese Klassen-Blueprints und so weiter werden wir uns alle noch angucken, aber Level-Blueprints sind einfach die Sachen, die quasi für das ganze Level gültig sind. So, und jetzt kriegen wir ein neues Fenster, das ist sozusagen der Level-Blueprint, steht ja auch hier oben drin, ist auch ein Fenster, könnt ihr auch irgendwie reinziehen oder sowas, aber ich habe das ganz gerne hier so separat, denn dann kann ich euch nachher noch Sachen zeigen damit, und zwar, werden wir nachher sehen. Okay, so, jetzt steht hier Right-Click to Create Nodes, das machen wir mal. Achtung, die Triggerbox muss ausgewählt sein, denn wir wollen ein Event erstellen. Wenn wir in diese Triggerbox reinlaufen, dann soll was passieren. Und das passiert, indem wir rechtsklicken und Add Event for Triggerbox 1. Okay, Add Event for Triggerbox 1, was wir wollen, ist eine Kollision, und zwar sobald wir als Spieler, also Add On Actor Begin Overlap, sobald wir als Spieler da reinlaufen, dann soll was passieren. Das ist jetzt ein Event, das heißt, das wird ausgelöst, wenn eben wir da reinlaufen zum Beispiel, und was wir jetzt haben wollen ist, dass die Türe aufgeht. So, die Türe sieht ungefähr so aus, wenn wir hier diese Türe mal auswählen, bei mir ist das diese SM Door 1. Und jetzt zeige ich euch gerade mal kurz, wie die Rotation auf ungefähr aussehen könnte. Und zwar, wenn wir 120 Grad reinmachen, dann ist die Türe so ziemlich sperrangelweit offen, so dass wir super durchlaufen können. Das ist genau das, was wir wollen. Wir wollen also diese Rotation auf 120 stellen. Übrigens, wenn ihr drüber fahrt, steht hier noch Yaw Value, Pitch Value und Roll Value. Das werden wir noch alles benutzen. Das sind einfach andere Namen für X, Y und Z. Aber zu ist 0, 120 ist offen. Okay, wir wollen jetzt also die Rotation von dieser Türe setzen. Achtung, ich habe die SM-Door hier ausgewählt. Das ist immer wichtig, damit das Ganze auch wirklich so reibungslos funktioniert. Ihr könnt es auch anders machen, zeige ich euch sofort. Okay, so, jetzt gehen wir hierher und suchen nach irgendwas, was die Rotation von diesem Aktor setzt. Also Set Actor Rotation. Und da finden wir unter Utilities Transformation die Funktion Set Actor Rotation. Das ist eine Funktion, das heißt, es tut tatsächlich irgendwas. Das hier ist ein Actor, deswegen ist er blau. Das hier hat so ein kleines F hier, deswegen ist es eine Funktion. Und das hier ist rot, deswegen ist es ein Event.
Und das, was wir hier verbinden, ist auch immer dieselbe Farbe. Das heißt, das hier muss exec heißen und das muss auch exec heißen, damit wir den Ausgang mit dem Eingang verbinden können. Das hier muss eine Actor-Reference sein und das hier braucht eine Actor-Reference. Wenn wir drüber fahren, steht das da alles. Okay, das heißt, wir können die hier sozusagen verbinden, wie Plug and Play sozusagen. Okay, und jetzt haben wir hier diese Türe, die unser Ziel ist. Hier steht ja Target. Das heißt, die Türe wird gedreht. Und zwar, wie wird sie gedreht? Naja, hier könnten wir auch was reinziehen, aber wir können sie auch einfach komplett fix angeben. Das heißt, wir sagen hier 120 fest einfach mal rein. Und diese 120 werden dann einfach aktiviert, sobald wir in diese Türe reinlaufen. So, jetzt bitte ich euch hier auf diese Exec-Verbindung, die ich jetzt gerade gehovert habe, zu achten, wenn wir tatsächlich das Ganze mal ausprobieren. Achso, hier oben noch auf Compile klicken, dann funktioniert das Ganze auch. Ich schiebe das jetzt mal hier unten in den linken unteren Rand und klicke hier mal auf Play. So, jetzt laufe ich in die Box rein und ihr seht, dass ihr nichts gesehen habt. Verdammt, manchmal funktioniert es leider nicht, aber die Tür ist auf jeden Fall aufgeschwungen, das ist schon mal super. So, wenn ich jetzt wieder rauslaufe und wieder reingehe, dann wird es wieder nicht ausgelöst. Ach komm schon. Oh Mann. Okay. Also gerade möchte es nicht ausgelöst werden. Manchmal sieht man hier, dass dieser Faden hier in bunt markiert wird. Solche kleinen roten Blubberblasen oder sowas, die dran entlang laufen. Okay, einfach mal ausprobieren. So, wir wollen jetzt natürlich, dass die Türe auch wieder zuschwingt, wenn wir nicht mehr in der Box drin stehen. Und dazu wählen wir wieder diese Tür aus und machen im Prinzip genau das. Wir wählen erstmal die Triggerbox aus. Denn wenn wir jetzt rauslaufen aus der Triggerbox, dann soll die Tür wieder zugehen. Okay, also was wir machen, ist hier ein Event für unsere Triggerbox 1 und jetzt könnt ihr mich eigentlich ganz kurz pausieren und das mal selber probieren, ob ihr es hinkriegt. Wir machen jetzt aber noch zusammen fertig. Okay, also Collision, Add On Actor End Overlap. Das bedeutet, wir sind nicht mehr in der Triggerbox drin. Hier steht Begin Overlap, hier steht On End Overlap. Und jetzt sagen wir hier, okay, wir wollen dass wir diese Rotation wieder zurücksetzen. So, jetzt ist ganz wichtig, wenn wir das auf 120 setzen würden, also auf minus 120 setzen würden, dann hätten wir nicht den gewünschten Effekt. Es setzt nämlich einfach quasi, als hättet ihr hier diesen Wert eingetippt und Enter gedrückt. So setzt euch das bei der Türe. Das heißt, wenn ich jetzt hier auf minus 120 gehe, weil ich das hier quasi wieder umdrehen möchte, dann schwingt die Türe wieder zurück, also quasi nach innen auf. Was natürlich nicht der Sinn der Sache ist, wir wollen sie auf 0 wieder haben. Also gehen wir wieder auf die Türe. Achtung, hier die Türe auswählen, wichtig. Wobei, nee, wir machen das jetzt mal anders. Wir sagen, wir machen es auch so. Okay, wir gehen hierher und suchen uns die Funktion Set Actor Rotation wieder raus, rufen die hier auf, verbinden das oder ordnen das wieder ein bisschen an, verbinden das und setzen hier die 0 wieder rein für unseren Yaw-Value oder einfach Z. Und wenn wir jetzt wieder rauslaufen, dann wird es wieder verschwinden. Was ich euch noch ganz kurz zeigen wollte, ihr könnt auch die Set Actor Rotation aufrufen, indem ihr hier nicht die Türe anmarkiert habt. Dann werdet ihr nur das hier finden, ohne diese Verbindung. Dann werdet ihr nur diese Funktion finden, funktioniert aber trotzdem einfach die SM Door hier reinziehen per Drag and Drop. Und schon habt ihr diesen Actor hier drin und könnt eine Referenz ziehen. Alternativ dazu könnt ihr hier auch diesen Actor hier oben benutzen und einfach diese Referenz zweimal benutzen. Also das ist quasi mehrere Möglichkeiten, ein und dieselbe Sache zu erreichen. So, jetzt machen wir es aber mal so. So ist es schön aufgeräumt und ordentlich. Okay, gehen wir hier wieder auf Compile und klicken auf Play. Und wenn wir jetzt hier reinlaufen, dann schwingt die Türe auf. Und wenn wir wieder rauslaufen, schwingt die Tür wieder zu. So, das Ding ist, es ist absolut statisch. Also die Tür ist sofort auf oder sofort zu. Also ein ziemlich grundlegendes Konzept hier, was nicht unbedingt dem entspricht, was wir hier haben wollen. Also wir gehen rein, Tür auf, wir gehen raus, Tür zu. Es ist zwar ganz okay, aber man wird es auch in vielen Spielen sehen, aber es ist natürlich nicht das, was man gerne hätte. Man hätte gerne sowas wie, die Türe schwingt langsam auf. Und das werden wir uns vielleicht in den nächsten paar Videos noch erarbeiten. Hier bedanke ich mich erstmal für eure Aufmerksamkeit. Falls es euch gefallen hat, lasst ein Like da, einen Kommentar oder teilt das Ganze und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann, ciao!